Na, kommst du zum Hacken helfen, oder? Oder bist du nur zum Schmusen? Ja? So, hallo ihr Lieben. Wie ihr seht, it's Grill Time. Wir haben ein bisschen Holz. Ich habe gerade schon mal ein bisschen vorgehackt. Und dann geht das heute Abend los hier. Heute Abend gibt es Katze. Nein. Ne? Obwohl die schon echt ein Biest ist. Ich weiß nicht, ihr habt vielleicht auch Katzen. Entweder wisst ihr, wovon ich spreche, oder ihr habt so ganz zahme. Also die hier ist so eine, die geht halt raus, wie sie Bock hat. Kommt halt immer nach Hause, wenn sie was zu essen haben will. Aber eigentlich verschmust ist sie gar nicht. Jetzt guck doch mal hoch. Zeig dich mal dem Publikum. Komm. Ja. Das ist echt. Naja gut. Wie gesagt, ich muss hier noch ein bisschen Holz hacken. Da haben wir noch ein bisschen was liegen. Ja. Jetzt kommt die schon wieder. Ja, was ist los? Komm. Ja, was geht bei euch? Wir haben heute eine kleine Tour gemacht. Ich denke mal, die werde ich nachher auch noch hochladen. Und vielleicht noch ein bisschen was vom Feuer, denke ich. Das werde ich euch zeigen. Ne? Psst, psst. Psst, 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 psst. Psst, psst, psst. Ja, also gut. Dann bis später. Also, wir sehen uns im nächsten Video.